Hilfe, meine Waschmaschine ist tot und geht nicht mehr an. Zeit für eine neue? Nicht immer, denn wenn bei diesem Modell der Marke Bauknecht Whirlpool die Lampen schwarz bleiben, kann das oftmals noch repariert werden. Bevor wir aber an der Waschmaschine herumschrauben, stellen wir sicher, dass die Waschmaschine sowohl vom Wasseranschluss als auch vom Stromanschluss getrennt ist. Zudem müssen alle im jeweiligen Land geltenden Gesetze und Bestimmungen beachtet werden. Dann kann es auch schon losgehen. Wir beginnen damit, die Schrauben des Gerätedeckels zu entfernen. Wir nehmen den Deckel ab und stellen ihn beiseite. Als nächstes lösen wir die Sicherung der Waschmittellade und ziehen die Lade nach vorne heraus. Jetzt sind alle Schrauben der Bedienblende erreichbar, die wir sogleich entfernen. 3 nahe der Waschmittellade und 2 an der Oberseite der Maschine. Als nächstes drücken wir die 2 Plastikverriegelungen der Blende zur Seite und ziehen sie nach vorne ab. Ab hier ist es ratsam, die Rückseite der Bedienblende, besser gesagt die Elektronik, zu dokumentieren, damit später alle Kabel wieder richtig angeschlossen werden. Wir hebeln die Elektronik aus der Blende und entfernen nacheinander alle daran befestigten Kabel und Stecker. Die von der linken Seite, die von hinten und die von der rechten Seite. Ist das geschafft, nehmen wir jetzt auch das Plastikgehäuse der Elektronik auseinander und entfernen die Platine. Bei genauer Betrachtung zeigt sich nun der Defekt. Schuld an der Misere sind 3 Bauteile, die recht klein bemessen wurden und gerne einmal durchschmoren. Das sind ein Widerstand, eine Spule und ein IC-Spannungswandler. Werden diese 3 durch neue Bauteile ersetzt, wird die Maschine wieder laufen, als wäre nichts passiert. Das benötigte Reparaturkit ist in der Videobeschreibung verlinkt. Zudem ist es ratsam, den IC in einen Präzisionssockel zu setzen, damit er beim Löten nicht kaputt geht. Wurden alle 3 Bauteile getauscht, kann die Maschine wieder zusammengebaut werden. Dazu setzen wir die Platine in das Gehäuse ein, dann stecken wir die gesamte Elektronik wieder in die Blende. Als nächstes verbinden wir alle gelösten Kabel mit der Elektronik, eines nach dem anderen. Die Fotodokumentation zahlt sich aus, denn den Überblick hätten wir sonst schon verloren. Okay, die Stecker sind zwar kodiert, aber einfacher ist es, wenn man weiß, wo welcher Stecker hingehört. Ist das geschafft, setzen wir die Bedienblende wieder in den Rahmen ein. Dann verschrauben wir sie. Zur Erinnerung: 3 Schrauben nahe der Waschmittellade und 2 Schrauben an der Oberseite des Geräts. Danach schieben wir auch die Waschmittellade zurück in ihre Aufnahme. Als letztes setzen wir den Deckel wieder auf und fixieren ihn mit den 2 noch verbleibenden Schrauben. Perfekt, jetzt sollte die Waschmaschine wieder laufen wie am ersten Tag. Wenn du ein Ersatzteil benötigst, schau doch auf Schraubdoc vorbei. Es zahlt sich aus, denn YouTube-Abonnenten bekommen bei jedem Einkauf Rabatt. Den Code dazu findest du in der Videobeschreibung. Wenn dir das Video gefallen hat, dann gib uns doch einen Daumen hoch. Und vergiss nicht, Schraubdoc zu abonnieren.